Ein Traum wird wahr. Ja, ist das ein Traum? Ja, wirklich. Und jeder kleine Jugendtraum, irgendwie, ne, der Jugendlichen. Ich habe da auch früher, normalerweise hat man so was als Poster an der Wand. Sitz einstellen, macht man immer ganz einfach. Kann sich schon mal merken für später, wenn man so ein Auto fährt. Immer erst die Füße, dass man eben auch alle Pedale treten kann, wenn man das hat. Dann stellt man sich den Sitz so ein, dass wenn man sich anlehnt, ganz mit den Schultern, die Arme auf. Ich kann hier hinten die Scheibe aufmachen. Da ein bisschen Sound für unterwegs. Ja. Jetzt mal schön einmal durchtreten! Auch noch. Auch das noch. Achso, ich wollte mich mal draußen hinstellen, das dann so. Machen wir gleich, wenn ich nachher losfahre. Kriegen wir nachher am Schluss hin. Völlig klar, genau. Können wir am Schluss ja nochmal die Möglichkeit. Ja. Ein bisschen früher rein. Kriegen wir schon. Einfach nur geil. So. Soll ich ein bisschen was erzählen zum Auto? Ja. Die ganze Zeit das Handy da so festhalten? Ja. Echt? Die ganze Zeit? Ein V10, 500 PS. 520? 520? Ja. Das Cabrio hat 520. Als Coupé hat er 500, als Cabrio hat er 520. Weil er auch ein bisschen schwerer ist als Ja. das Coupé. Ja, 5 Liter Hubraum, V10, genau. Allrad, das heißt allerdings sportliches Allrad, das heißt nicht so wie hier jetzt irgend so ein normales Auto, womit man durchs Gelände fährt, sondern halt relativ sportlich. 0 auf 100 in 4,3 Sekunden. Boah. Höchstgeschwindigkeit 320. Das ist ein Wort. Also relativ zügig. Geht ganz gut vorwärts, ne? Hat, als er neu war, so ein bisschen über 200.000 Euro gekostet. Ja, das ist echt mal. Und Verbrauch? Verbrauch haben wir jetzt, seit heute Morgen, 21 Liter Superplus. Auf jeden Fall mehr als die meisten anderen Autos. Mhm. Wahnsinn. Na gut, das ist natürlich jetzt den Vorteil, dadurch, dass ich das Auto kenne. Ich fahre natürlich anders, als die meisten Leute damit überhaupt fahren. Ne? Ja. Und ich kenne die Strecke. Die anderen Leute kennen die Strecke ja beide nicht. Die fahren dann eben mit dem entsprechenden langsam. Mhm. Ansonsten, weiß ich gar nicht, ist das zu dem Auto ja so ein typischer Lamborghini halt, ne? Gibt es ja ganz viele Lamborghinis. Gibt es ja noch welche mit V12, also mit noch mehr Leistung. Wie der Aventador zum Beispiel. Genau, der Aventador hat V12, der Huracan ist ja jetzt der Nachfolger von dem. Der hat auch wieder V10. Ja, also wie so ein Einsteiger-Lamborghini, ne? Die großen, die Aventadors oder Diablo oder so mit mehr. Ja. Lohnt sich noch nicht auf der Bahn, ist noch nicht, ist erstmal gleich Baustelle. In dem Video, oder? Ich habe nicht voll reingetreten, also nur so locker. Locker. Also wenn man da richtig reitet, ist halt wirklich. Scheiße. Ich kann mich schon selber nicht mehr hören. 360, noch locker.
beschleunigt. Ne? Also man merkt das gar nicht so. Ne? Man fährt eigentlich auch ganz schnell. Und so boah, 260 ist schon richtig schnell. Ne? Das ist echt schnell, ey. Man muss natürlich auch bei den krassen Geschwindigkeiten immer auf die anderen gucken. Ne? Ja. Wie weit, was die anderen so machen. Die Leute gucken halt nicht im Rückspiegel. Ne? Die gucken einmal und denken so, ach ja, das ist weit genug weg. Ne? Wenn du noch mit 300 ankommst, ja, oh, krass, ne? Rechnen die gar nicht mit. Schön durch den Tunnel. Wahnsinn. Das ist mal illegal, schon wieder 140 bei 100. Ja.